Abschlussfeuerwerk. Wenn Sie auch sowas haben möchten, sprechen Sie mich an. Wir machen das gerne. Vielen Dank. Jetzt wird es gleich richtig geil. Wenn Sie wollen, machen Sie noch mal einen Countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jetzt geht's los. Ich glaube, das war eine vom Bogen noch. Das haben die alles da ganz hinten. Das war eine von Jorge, die Ringbombe mit den Salutblößen. Nein, da geht's ja weiter. Steht genau die Box davon. Scheiße. Auszählen. In den Garten. Ah, geil. Das sind, ja, die Bengalschöpfe. Das ist auch gut. Falling Leaves sind weiß. Weiß Blinker. So geil, die blitzen ja aufs Feld unten. Ich weiß nicht, ob das die 300er waren. Genial. Hätte sein können. Ja. Das war viel Schuss. Ja. Aufstiegseffekt. Buh. Das sind noch keine 300er. Ja, soll das der Knall jedes Mal schlimmer?
Du hörst es am Abschuss. Der ist doch schon laut, der Abschluss. Das sind auch noch keine 300. Sag Bescheid, wenn die kommen. Das ist geil mit Rosetten drin. Schön. Langweilig. Sieht ja auch witzig. Ich glaube, der hat wieder ein paar Soundeffekte drin. Ja, schöne Posetten. Ja. Die sind richtig geil. Voll geil. Das sind auch wieder Ghost Shells. Ja. Gut. Aber schnell. Wusch. Jetzt kommt es schön. Die sind so toll. Boah, jetzt. Ein schöner Trauerwein. Richtig toll. Ja. Das ist toll, ehrlich. Jetzt geben wir mir auch Zeit. Ja, das sind diese Fallschirmbomben. Ah, die habe ich gar nicht gesehen. Ich finde es so toll, wie Menschen reagieren. Die war von Weco. Waterfall in the Sky. Landspinne. Richtig toll.
mag so Dinge. Gut. Die rosanen Wünsche. Lustige Farben für Kinder. Z-Shape drin. Oh, der ganze Rauch. Finale. Geil! Der erste kommt 3 Stück, zweite. Und jetzt kommt der dicke. Geil, Alter. Geil. Richtig geiles Finale. Nächstes Jahr Feuer auch wieder, ja. Richtig geiles Finale, ey. Hat es Ihnen gefallen? Ich würde gerne wissen, wo die 300 da, was das jetzt für welche waren. Dankeschön für zahlreiche